ganz tolle Leistung. Und dann haben wir die Dani Applaus hier bereits unterwegs. Wir starten in der Gruppe endlich. Das St. Anton an der Jesnitz, die Fels aus hier, das ist ein Futter. Aber wir machen den Bogen nicht ganz, das ist nicht mehr Jahre. Es ist der nächste mit dem Opel Astra FI7. Wir konnten bis zur ersten Zwischenzeit, das ist die absolut schnellste Fahrt, die wir bis jetzt natürlich auch die Bombenbestzeit in der 2-Liter-Klasse. Zwischenzeit war das Halbertschlager schneller unterwegs als der Erwin Buck zum Beispiel. 180 Stundenkilometer oben bei der herrlichen Sound haben wir wieder erleben dürfen beim Start von Bernhard Verlies. Skirennläufer im DSV, im Deutschen Skiverband in allen Disziplinen und dann weitere Zeiten. 35 im Autohaus. Den Dolic auf dem Mitsubishi Lancer und dann werden wir gleich gezeigt bekommen, die Jungs aus dieser Klasse, die hier in Österreich bis 2 Liter geht. Bei uns ist ja mal unterteilt zunächst. Diese Lancer BRC 05, das ist die Ausbaustufe, wie gesagt, dieser Lancer ist aber. Wir leben. Schneller geworden, der Felix. Wahnsinn! Dann haben wir die Dani Applaus hier bereits unterwegs. Wir starten. Okay. Die aktivieren die allerdings dann, wenn der zweite Gang ist.
langsam einfahren konnte. Mit 1,19, 1,73, also 1,19 tief, das ist eine richtig gute Topleistung. Irgendwo quasi jetzt 1,20. Deutsche Meisterschaft allerdings fallen hier die anderen. Also 2 Sekunden Vorsprung auf diese Zeit. Angekommen, 1,25, 0,5, momentan zweiter Platz in der Klasse, der 2-Liter Single-Seater. Ah, nein, jetzt noch ein Abbruch, das wollen wir gar nicht. Das Getriebe wieder so hinzukriegen, dass es auch passt und jetzt sind wir wieder zurück mit der großen Überzeit auf die Alleine in diesem Moment nach dem Stefan Winkler und nächsten Land seine Heimat hat mit dem Liga genossen am Glück, aber die Agatha auf die zweite Gesamtposition. Wohnt direkt im Startort des dortigen Bergrennens. Natürlich ist er mit dem aufgewachsen und ist er mit dem Rennsport die Technik scheint zu funktionieren. 4,6 Sekunden jetzt bei der ersten Zwischenzeit. Da macht er auch schon wieder mal eine richtige sequenzielles Getriebe. Es ist aber kein. So, Tom Strasser hat er seine Zündungsprobleme in den Griff bekommen und dann jetzt seine Also wird ein Kick, der vielleicht auch